Grüß Gott und herzlich willkommen hier im Hofbräu Keller, einer der schönsten Biergärten von München. Das Bier wurde in den Bierkellern hier mit dem Stangeneis der Isar gekühlt. Die Kastanienbäume haben die Beschattung des Bodens übernommen und die Brauer konnten hier ihr Bier frisch zum Ausschank bringen. Die Biergartentradition war geboren und bis heute ist es noch so, dass sich die Gäste ihre Brotzeit auch selber mitbringen dürfen, wenn sie das möchten. Ansonsten zahlen sie Getränke natürlich beim Wirt. Von 1892 bis 1894 wurde hier im Stile einer Neurenaissance umgebaut. Von 1896 bis 1988 war hier die Brauerei am Wiener Platz zu Hause. Die Wirte des Hofbräu Kellers, der Wirtefamilie Steinberg, sind auch die Wirte unseres Hofbräu-Festzeltes auf dem weltbekannten Münchner Oktoberfest. Die Geschichte des Weißbiers ist eng mit der Geschichte des Hofbräuhauses verbunden. Von 1548 bis 1602 war es nur dem degenbergischen Geschlecht erlaubt, Weißbier zu brauen. Ansonsten war es verboten, da der Weizen als Nahrung besonders wichtig war. Von 1602 hatte Maximilian I. bis 1798, also fast 200 Jahre, das Weißbiermonopol. Im Hofbräuhaus am Platzl wurde von 1602 bis 1871 Weißbier gebraut. Heute möchte ich euch unsere Münchner Weiße vorstellen und dazu benötigen wir natürlich ein entsprechendes Weißbierglas. Ein Weißbierglas hat einen dicken Glasboden, der verhindert ein Umfallen und sorgt für ein griffiges Glasgefühl. Unten der schmale Durchmesser, nach oben breiter werden, lässt die Kohlensäureperlen langsam nach oben steigen und sorgt so oben für eine schöne Schaumkrone. Der dicke Glasrand und ein langsames Antrinken fördern die Wahrnehmung der Süße im vorderen Bereich der Zunge. Angestoßen wird übrigens immer unten am dicken Glasboden, um einen Bruch zu vermeiden. Zum Probieren des Weißbiers nehmen wir heute allerdings ein Verkostungsglas. Unsere Münchner Weiße ist ein klassisches Münchner Weißbier mit obergäriger Hefe gebraut, die bei Hofbräu München aus der hauseigenen Hefe-Reinzuchtanlage stammt. Das Weißbierglas, das sollte zunächst mit kühlem, klarem Wasser gespült werden, damit wir hier bei der Schaumbildung keinen zu großen Kohlensäureverlust haben. Wir halten das Glas leicht schräg. Das Weißbier lassen wir am Glasrand langsam runtergleiten und schenken das Weißbier etwa zu 3/4 ein, weil wir die Hefe, die sich am Flaschenboden abgesetzt hat, noch aufwirbeln möchten, um eine gleichmäßige Hefetrübung zu erreichen. Dabei belassen wir etwa 2 bis 3 cm Weißbier in der Flasche. Dann kann man das schön aufschütteln und mit etwas Schwung ins Weißbierglas geben. Dann haben wir eine schöne Trübung und eine schöne Schaumkrone. Voilà. Ein Hinweis an die Gastronomen unter euch: Wenn ihr das Weißbier im Fass zapft, dann solltet ihr die Weißbierfässer über Kopf lagern, damit es vor dem Anstich noch Zeit hat, die Hefe sich langsam im Fass zu verteilen, und dann habt ihr eine ordentliche Hefetrübung. Wenn man Weißbier braut, brauchen wir mindestens 50% Weizenmalzanteil, ansonsten natürlich nur Wasser, Hopfen, Gerstenmalz und Hefe. Zum Verkosten des Weißbiers nehmen wir das Verkostungsglas. Der Vorgang ist der gleiche beim Einschenken. Wir schenken langsam ein, lassen noch etwa 2 cm Weißbier in der Flasche zum Aufwirbeln und gießen es mit Schwung ins Glas, damit wir eine schöne Weißbiertrübung bekommen und eine schöne Schaumkrone. Fließend münchnerisch, sage ich mal. Wunderbar. Jetzt schauen wir uns unser Weißbier zusammen mal an. Der Bierschaum ist eierschalenfarben, ist feinporig, er ist stabil im Glas. Die Farbe des Weißbiers, wir sehen es ist eine deutliche Hefetrübung da. Die Farbe ist orange bis bronze. Zum Geruch. Wir haben feine Bananen, Aprikosenaromen, Gewürznelken und einen Hauch von Vanille. Probieren wir es. Prost.
Der Antrunk ist vollmundig, spritzig, ein voller, weicher Körper. Die Rezenz ist samtig, spritzig, fein, perlend, mussierend. Zum Abgang. Wir haben hier einen leicht säuerlichen Hopfabgang mit einem Hauch von grüner Banane. So ein Weißbier ist ein Tausendsasser und passt zu fast allen Gerichten. Besonders empfehlen wir es zu Weißwürsten, zu Haxen, zu Geflügel, zu Meeresfrüchten, Fischgerichten allgemein. Zum Spargel passt es gut, zu milden Käse, leichten Süßspeisen, fruchtigen Desserts, da passt es auch sehr gut dazu. Warum also ein Weißbier von Hofbräu Minga? Ganz einfach. Probiert es, dann spürt es. Prost, Bernhard!